Herzlich willkommen, liebe Natural Born Grillers. Hier ist das neue Video, wo ich euch zeige, wie man original mexikanische Lammtacos macht. Und wie ihr seht, ist hier eine Lammkeule und man sieht auch, dass hier so kleine Löcher drin sind. Das heißt, ich habe die pariert und hinterher habe ich dort überall kleine Löcher reingestochen, um damit die Marinade besser einwirken zu können. Und wie die gemacht wird, das zeige ich euch jetzt. So, wie man die Marinade macht, das zeige ich euch jetzt. Hier ist ein großer Mixtopf und in diesem Mixtopf ist eine riesengroße Ancho-Chili mit Einweichwasser, dann Zwiebeln, Lorbeer, Knoblauch, etwas Fenchel und das Ganze werde ich jetzt mit Olivenöl, Salz und Pfeffer noch pürieren und dann in das Lammfleisch einmassieren. Die Masse ist jetzt püriert und diese geben wir jetzt über das Lammfleisch und massieren das Ganze ein. Hier haben wir wieder das Lammfleisch und jetzt kommt die Marinade dazu. Das Fleisch haben wir jetzt mariniert und das wird jetzt noch für gut 12, 14 Stunden lassen wir das über Nacht schön noch einziehen, damit es morgen seine volle Wirkung entfalten kann und das Aroma gut in das Fleisch eindringt. Und dann wird es morgen in ein Bananenblatt eingeschlagen und dann auf dem Grill zart gegart. Liebe Natural Born Grillers, heute ist der nächste Morgen. Wie ihr seht, die Lammkeule ist richtig gut mariniert. Hier haben wir schon das Bananenblatt. Und in diesem Bananenblatt werde ich jetzt gleich diese Lammkeule einwickeln und dann schön für ein paar Stunden gar räuchern. So, die Lammkeule ist jetzt eingepackt und jetzt legen wir das Ganze auf den Grill. Und zwar lege ich die auf einen Holzkohlegrill, den ich aber mit Buchenscheiten befeuere, damit es ein schöneres Raucharoma gibt. So, vielleicht kann man das ein bisschen sehen, liebe Natural Born Grillers. Ich habe den Grill indirekt eingerichtet, das heißt, links ist das Feuer, rechts ist gar nichts. Und wie gesagt, es wird mit ganzen Scheiten betrieben, damit wir gleich noch ein schönes Raucharoma an die Lammkeule bekommen. Ja, und jetzt werde ich mal auflegen und dann natürlich den Deckel schließen. Die Lammkeule ist aufgelegt. Ja, es lodern gerade noch ein bisschen die Flammen, aber wir regeln den jetzt gleich runter und dann kommen wir bestimmt zu einem tollen Ergebnis. Bis später. So, die Lammkeule haben wir jetzt rausgeholt. Die werde ich jetzt zerzupfen. Und hier mache ich noch eine original mexikanische Salsa. Wir brauchen grüne Jalapenos, wir brauchen noch grüne Piquete-Chilis, dazu Zwiebeln, Tomate und frischen Knoblauch. Und das Ganze wird jetzt für 8 Minuten gekocht. Danach werden wir alle Zutaten im Mixer pürieren und mit Essig und Koriander, Salz und Pfeffer abschmecken. So, nach 8 Minuten, ihr seht, die Kamera beschlägt es, ist alles jetzt hier schön im Mixer drin. Das wird jetzt geblendet und nur noch mit Essig, Koriander und Salz, Pfeffer abgeschmeckt. Das zeige ich euch gleich, wie das aussieht. Liebe Freunde des guten Bildes, so sieht die köstliche Salsa Verde aus, original aus Mexiko. Und die gieße ich jetzt hier langsam rein. Und die werden wir jetzt gleich zu den Tacos verspeisen. Ich habe auch schon was vorbereitet und zwar ist das hier die Lammkeule, die ihr schon im Video gesehen habt. Und vielleicht will hier jemand mal probieren. Lammkeule? Ja, gerne doch. einfach mal probieren. Oh. Original mexikanisch, einfach zugreifen, ob es euch schmeckt. Eine Lammkeule vorbereitet. Boah, die ist schon so, fällt schon so auseinander. Die werden wir erstmal probieren. Ich hoffe, es schmeckt. Von der Gewürzung her, das freut mich. Vor allen Dingen, es ist ungeschnitten. Also es ist jetzt wirklich alles so, wie Gott mich das filmen lässt. Und das ohne, dass sie bezahlt worden sind. Ja, also das freut mich natürlich noch mehr. Gerrit hat es gesagt, ohne Bezahlung. Und wie gesagt, das Ganze haben wir auf Buchenholz geraucht. Und jetzt basteln wir uns noch schnell original mexikanische Tacos daraus. Und das zeige ich euch in der nächsten Einstellung. So, liebe Freunde des guten Bildes, ich belege jetzt den Taco. Das heißt, hier ist die Mais-Tortilla, schön knusprig. Dann habe ich das Lammfleisch da drauf. Als nächstes nehme ich die grüne Soße, die ist etwas sportlicher. Ein bisschen geriebenen Käse drüber und dann noch etwas Sauercreme, um das Ganze abzumildern. Ich zeige euch gleich das fertige Produkt.
So, der Taco ist fertig und jetzt heißt es für mich probieren und ja, das ist ja immer das Schönste nach so einem Videodreh. Ja, hallo, liebe Professor Taste, Zuseher und Abonnenten. Also, wir haben jetzt 2 Tage nach dem Treffen und der Professor hat leider festgestellt, dass wir das Fazit von seinem Lammtaco gar nicht aufgenommen haben für euch. Dazu jetzt ein kleines Fazit von mir, nachträglich aus dem Schrank. Sehr gut gemacht, die komplette Langkeule hat er auf der Kugel gemacht, schön mit Buchenholz geräuchert und dann klein geschnitten in Tacos reingepackt. Mit seiner Soße und ein bisschen Zugabe, das war richtig genial. Also, schaut es euch an, es hat sehr gut geschmeckt. Ich danke euch. Tschüss. Hey, ich bin Grillcoach Gerrit. Hallo, Herr Professor Taste. Vielen Dank für die Einladung zum Bloggertreffen an dem Wochenende. Es war super. Deine Lammtacos waren sowas von geil. Die Lammkeule im Bananenblatt auf Buchenholz, slow and low, langsam, schonend, gegart, wie sich das für eine Lammkeule gehört. Die Tacos, einfach spitze. Die Beilagen, absolut passend. Deine Soßen, schärfer, asiatische Art, mexikanische Art, waren echt der Hammer. Ich habe am liebsten die mexikanische genossen und muss sagen, alles gepasst. Man merkt, warum du Professor bist. Mach weiter so. Ich hoffe, wir sehen uns und ciao, ich bin raus. Ich auf der Suche nach den Lammtacos von Professor Taste. Ich muss sagen, sie lohnen sich wirklich. Ciao. Der liebe Gerrit, der macht jetzt gefüllte Schweinefilets. Genau, ich werde die mit einem selbstgemachten Pesto Rosso füllen und später mit dem Prosciutto ummanteln. In das Pesto kommt dann rein getrocknete Tomaten, Basilikumblätter, Käse und natürlich das leckere Gewürz, die Schweinerei vom Beef. Moment, warte, das müssen wir direkt filmen. Oh, genau, da freut sich der René. Wunderbar. So, jetzt sehen wir Grillcoach Gerrit in totaler Action. Und wie der Meister gerade ein Stück Schweinefilet aufschneidet, der Länge nach, um es dann zu füllen. Eins, 2, 3, So, wie man jetzt sehen kann, 5 Blätter. die Die werden wir Blätter, jetzt klein schneiden. Die kommt fürs Pesto mit rein. Die anderen verwenden wir natürlich nachher, da wird nichts weggeschmissen. ja, so, Eine das Knoblauch. heißt Gruyère-Käse, toller Schinken und Basilikum und das haben wir zum Teil schon im Schweinefilet drin. Und der Gerrit macht jetzt sein selbstgemachtes Pesto. Und das sieht ganz vorzüglich aus, wie er das macht. Jetzt Ja. nicht, was damit nicht geht. Nö, eben, das ist. Kurz überlegen, nix. Gut, es gibt natürlich Spezialgeschichten wie Oberhitze. Kannst du aber auch alles hinkriegen. Kannst du auch alles Im Anzündkamin und so. Ja. So, liebe Freunde des guten Bildes, auf dem Grill hat sich schon was getan. Hier oben seht ihr die fertig eingewickelten Schweinefilets von Grillcoach Gerrit. Und jetzt kommt von Thorsten von Beef und Meat noch in der Konzessform Schweinebauch drauf. Der war, wie ich euch heute Morgen schon gesagt hatte, nur auf der Schwartenseite gesalzen. Und jetzt kommt noch ein Salzdeckel drauf und den wollen wir hinterher vielleicht knusprig abheben können. Und wie das aussieht, das zeige ich euch gleich. So, ihr seht, was der Gerrit hier Tolles gemacht hat. Das Schweinefleisch bzw. das Schweinefilet im Mantel mit Füllung. Es sieht fantastisch aus. Vor allem auch der Gruyère wunderbar flüssig. Und leider gibt es noch keinen großen Geschmacksfernseher. Das heißt, ich kann euch gleich nur sagen, wie das geschmeckt hat. So, liebe Natural Born Grillers, der Gerrit hat hier ein wunderbares Dessert gemacht. Gerrit, hat dein Dessert einen Namen? Ja, das sind beschwitzte Apfelhälften mit einer Schoko-Chili-Soße mit salziger Note. Also schöner hätte ich es auch nicht sagen können. Und das lassen wir uns jetzt schmecken. Und der Gerrit hat das wie
alles wunderbar angerichtet. Man hat fast Angst, es in den Mund zu schieben, aber ich glaube, wir werden diesen schweren Schritt jetzt doch in die Tat umsetzen.